Feuergefecht. Eliminiert unsere Feinde oder erobert die Verlängerungsflagge zum Gewinnen. Vorwärts! Gewonnen. Nächste Runde. Bereit machen. Zwei Siege erzielt. Weiter so. Erledigt sie. Drei in Folge. Leichte Beute. Schauen wir mal da. Scheiß Pistole. Eine Vier-Sieg-Serie. Ihr habt die Witterung aufgenommen. Ja, gut. Löscht sie aus. Du bist jetzt auf dich gestellt. Sei wachsam. 10 Sekunden. Feind am Ziel. Sofort ausschalten. Fünf Runden geschafft. Jetzt wird's ernst. Ist so der Penner. Oh, Wahnsinn. Matchball, bringen wir's zu Ende. Hart erkämpft und wohlverdient. Ui, ja. Der war gut. Der war gut. Herrschaft. Erobert und verteidigt die Ziele. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Charlie gehört uns. Wir haben die Führung übernommen. До свидания. Bravo wird gesichert. Mich hat's erwischt! Bravo wird gesichert. Wir haben Bravo eingenommen. Feind in der hinteren Gasse. Werfe eine Granate! Wir verlieren Charlie. Wir verlieren Bravo. Feindliche Drohne über uns. Wir haben B verloren. Wir verlieren. Erobert diese Punkte zurück. Alpha wird gesichert. Frachtcontainer. Verbündete Drohne in der Luft. B wird gesichert. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Der Feind liegt in Führung. Wir haben Bravo eingenommen. Wir halten Charlie. Feind an der Barackenstadt. Brauche Verstärkung bei Bravo. Ihr werdet bei C gebraucht. Wir haben die Führung übernommen. Wir haben C verloren. Das Glück hat dich verlassen, was? Wir verlieren Boden. Konzentriert euch. Wir nehmen Alpha ein. Alpha gehört uns. Wir verlieren Bravo. Wir haben die Kontrolle. Macht sie fertig. Verbündete Vorräte unterwegs. Wir verlieren A. Brauche Verstärkung bei Bravo. Feind am Schrottplatz. Wir haben zwei Ziele. Nehmt das dritte ein. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Feind an den Frachtcontainern. Wir verlieren A. Wir haben Alpha verloren. Charlie wird gesichert. Charlie gesichert. Feind in der hinteren Gasse. Feind bei Bravo. Los! Wir nehmen Alpha ein. Feind bei der Hauptstraße. Feind bei Charlie. Los! Feind bei Charlie. Los! Wir haben C verloren. Charlie wird gesichert. Verbündete Drohne in der Luft. Brauche Verstärkung bei Bravo. Charlie gesichert. Das Team bei Bravo unterstützen. Wir haben Bravo verloren. Verbündete Vorräte unterwegs. Wir sind bei Alpha. Gebt Unterstützung. Alpha gehört uns. Feind am Gabelstapler. Bravo, gebt Unterstützung. Feindbeschuss! Das Team bei C unterstützen. Verbündeter Marschflugkörper gestartet. Wir haben Charlie verloren. B wird gesichert. Wir halten Bravo. Feind bei Bravo. Los! Wir haben Bravo verloren. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Feind im Zentrum. Wir nehmen Bravo ein. Sie haben zwei. Erobert die feindlicher. Verbündeter Präzisionsluftschlag kommt. Achtung! Wir haben Bravo eingenommen. Wir brauchen Verstärkung bei Bravo. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Alle gehören uns. Schenkt. Ihr werdet bei Alpha gebraucht. Der Feind hat Alpha. Wir haben Bravo verloren. Verbündeter VTOL auf Station zur Überwachung. Wir sind bei Alpha. Gebt Unterstützung. Alpha gehört uns. Bravo wird gesichert. Bravo wird gesichert. Bei Charlie unterstützen. Alle Punkte gehören uns. Wir haben Charlie verloren. Das Team bei Bravo unterstützen. Verbündete Drohne in der Luft. Starte Überflug. Wir nehmen Charlie ein. Wir brauchen Verstärkung bei Alpha. Charlie wird gesichert. Feind übernimmt Bravo. Wir halten alle Ziele. Sorgt dafür. Ihr werdet bei Alpha gebraucht. Wir verlieren B. Feind im Zentrum. Wir haben Bravo verloren. Verbündete Drohne in der Luft. B wird gesichert. Feind an der Baracke. Das Team bei Charlie unterstützen. Das Team bei A unterstützen. Alle Punkte gehören uns. Schenkt ihnen nichts. Das Team bei Alpha unterstützen. Der Feind hat Alpha. Feind am Schrottplatz. Feindlicher Präzisionsluftschlag. Verbündeter Marschflugkörper gestartet. Feind übernimmt Bravo. Ihr werdet bei B gebraucht. Feind in der hinteren Gasse. Wir haben zwei Ziele. Nehmt das Team bei Charlie unterstützen. Feind an der Barackenstraße. Das Team bei C unterstützen. Ihr werdet bei B gebraucht. Verbündete Vorräte unterwegs. Verbündeter Präzisionsluftschlag kommt. Achtung! Wir brauchen Verstärkung bei Bravo. Feind bei der Alpha. Jetzt unterstützen. Alle Punkte gehören uns. Haben Bravo verloren. Feind an der Barackenstadt. B wird gesichert. Verbündete Drohne in der Luft. Wir verlieren A. Wir haben Alpha verloren. Wir haben Bravo eingenommen. Mission erfüllt. Neu gruppieren und zurück zur Basis. Neue Runde, neues Glück. Bis dahin, ja, auf 0 Aufsätze. 1:7, 2:2. Jawohl. Ein Spieler. Ja, nur zwei Level. Haben wir 50 erreicht. Nein, nicht laden. Ich bin nicht so lange da, oder? Hier Spinner 1-1. Haus brennt licht. 3 bestätigt. Bewegung im Erdgeschoss. Roger. Komm von der anderen Seite. Linker Balkon, flache Mauer, keine Schusslinie. Herrschaften. Erobert und verteidigt die Ziele. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Charlie gesichert. Werf eine Granate! Ihr werdet bei Bravo gebraucht. Tür. Feind an der Kreuzung. Aua. Bewegung im Erdgeschoss. Feind bei den Geschäften. Haus brennt licht. Das Team bei B unterstützen. Feind an der Kreuzung. Bravo wird gesichert. Wir halten Bravo. Wir liegen in Führung. Feind in der hinteren Gasse. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Unter Beschuss! Wir halten zwei und haben den Vorteil. Ihr werdet bei Charlie gebraucht. Wir nehmen Alpha ein. Feind bei den Geschäften. Wir haben C verloren. C wird gesichert. Feind an der Kreuzung. C wird gesichert. Charlie gehört uns. Feind auf dem Gelände. Suche wird. Einer tot. Kontakt! Feind in der hinteren Gasse. 1-1. Out. Alpha wird gesichert. Wir verlieren Charlie! Brauchen Verstärkung bei Charlie. Wir haben C verloren. Alpha wird gesichert. Alpha gehört uns. Feind bei den Geschäften. Ziel gesichtet. Bin getroffen. Hab dich. Bewegung. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Ich sehe Aktivität. Feindliche Konterdrohne online. Wir haben zwei Ziele. Haltet sie. Wir haben es fast geschafft. Kämpft weiter. Feind an der Garage. Alpha. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Wir haben Alpha verloren. Wir halten Charlie. Feind an der Kreuzung. Feind in der hinteren Gasse. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Wir haben zwei Ziele. Haltet sie! Feindliche Drohne über uns. Feindliches persönliches Radar. A wird gesichert. Feinde bei Charlie. Los! Wir halten alle Ziele. Wir haben C verloren. Feind bei den Geschäften. Brauchen Verstärkung bei Alpha. Wir haben Alpha verloren. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Wir sind bei Charlie. Gebt Unterstützung. Werfe Granate! Sie alarmiert! Kaum noch mal. Feind in der hinteren Gasse. Ziel! Wir haben zwei Ziele. Haltet sie! Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Feinde übernehmen Charlie. Feind in der hinteren Gasse. Stirb! Ich geb dir Rückendeckung. Pass auf! Auf die feuern, nicht auf mich! Feind in der hinteren Gasse. Klarsuche wird gestartet. Wir gewinnen hier. Nicht nachlassen. A wird gesichert. Alpha wird gesichert. Verbündeter VTOL auf Station für Überwachung. Das nenne ich einen Kampf. Gute Arbeit.